Herr Bundespräsident, Mitbürger, Eidgenossen, unser Liestaler Bürger Karl Spitteler sagt uns, wenn wir Menschen finden, die mit uns fühlen und mit uns empfinden, dann können wir wohl das größte Glück empfinden. Und für wahr, es ist so. Wir Liestaler tragen heute ein großes Glückempfinden in unseren Herzen, weil wir erleben dürfen, zur Feier des 100-jährigen Bestehens unseres Kantons Baselandschaft, die Vertreter des Bundesrates und des Bundesgerichtes, eine Abordnung der Bundesversammlung und Regierungsvertreter aller Stände in unserem Städtchen herzlich begrüßen zu können. Glück empfinden und ein gewisser Stolz bewegt uns Liestaler am heutigen Ereignis. Denn es gilt nicht, ein Fest der Festlichkeit willen zu feiern, sondern es gilt für unsere kantonalen Behörden, dem Bund und den Ständen Rechenschaft zu geben, ob die vor 100 Jahren erkämpfte Selbstständigkeit gerechtfertigt war
und ob sie auch heute noch Bestand haben kann. Über diese Rechtfertigung zu sprechen, bleibt berufener Munde vorbehalten. Aber weil wir Liestaler wissen, dass diese Rechtfertigung des Regierungsrates nur eine entschiedene Bejahung der Selbstständigkeit unseres Kantons Basel-Landschaft sein kann, und zwar sowohl in Beziehung auf die Frage der Trennung vor 100 Jahren, als auch in Bezug auf die Erhaltung der heutigen Selbstständigkeit. Darum freuen wir uns, Liestaler, ganz besonders. Menschen, die mit uns fühlen und mit uns empfinden, sind unter uns. Und dieses Bewusstsein schafft uns das große Glückempfinden, von dem Karl Spitteler spricht. Wir wollen bei dieser Gelegenheit ganz besonders unserer obersten Landesbehörde als gute Baselbieter den Dank aussprechen, dass sie unsere ganze schweizerische Heimat in der Zeit höchster Gefahr vor den Gräueln des Krieges verschonen konnte. Liestaler, wir wollen auch geloben, unserer Heimat, dem Schweizerland, als Baselbieter zu dienen. Darum, lasst alle eure Herzen in Freude erregen und stimmt ein in ein Hoch auf das Wohlergehen unseres geliebten Kantons Basel-Landschaft und auf das Wohlergehen unserer aller Heimat, auf das Schweizerland, unser Baselbiet, unser Schweizerland. Sie leben hoch! Hoch! Hoch!
in der Ausbildung des Charakters mehr noch als in der Vermittlung des Wissens wollen wir unsere Bemühungen verdoppeln. Hier in der Jugend- und Bürgererziehung tut sich uns ein weites Feld basellandschaftlicher Zusammenarbeit auf. Es wird vielleicht in Bälde der Zeitpunkt da sein, wo es sich erweisen wird, dass die am reichsten sind, die am wenigsten begehren. Freuen wir uns unserer Erfolge, namentlich auf sozialem Gebiete. Aber wappnen wir uns auch für den Fall, dass eine Grenze gezogen werden muss. Wir scheuen uns nicht, liebe Miteidgenossen, es zu sagen, dass der Kanton Basel-Landschaft den Auf- und Ausbau nicht überstürzt hat. Es hat bei uns Zeiten gegeben und es ist nützlich, das in unserer Jahrhundertgeschichte nachzulesen, in denen durch Verweigerung der Mittel und wohl ebenso sehr durch unfruchtbare persönliche Kämpfe die Durchführung von notwendigen Aufgaben verhindert wurde. Mancher Fortschritt musste in harten Kämpfen erst errungen werden. Die schönsten Blätter in unserer Geschichte aber sind die, auf denen die Opferwilligkeit des Volkes durch die Übernahme vermehrter eigener Lasten aufgezeichnet sind. Wir lesen von Hungers- und Wassernot, von den verheerenden Seuchen, von Auswanderung, von seelischer und wirtschaftlicher Not aller Art, von politischer Bedrückung und geistiger Verkümmerung, von einem traurigen Los der Armen und Kranken, von schlechten Verkehrsverhältnissen und von mangelnden Bildungsgelegenheiten. Herr Regierungspräsident, Baselbieter, Eidgenossen, wohl selten habe ich mit gleicher Freude eine amtliche Pflicht erfüllt wie heute, da ich euch den Gruß und den Glückwunsch des Bundesrates überbringen soll. Oh.
Wir werden ein Stündlein friedlichen Besinnens. Auf das sind Bild und Wort und Lieder gespielt. Der Wasserbieter freut euch, heute an einem Feiertag werde kommt. Ein erster Blick, ein erstes treues Danken in ihrem Stein. Wer trägt es ihm im Namen von Männern, die ihr Blut der Freiheit gab? Ihr Bauern hätte du, ihr Opfer noch, hat lange Schmerz nach dem Vater überstanden, bringt einmal Blut, Fußball, Namen, bekreuzt den Stein, der eure Väter. Wir haben Polderen und Kriegen!
und Revoluzer, hast lang plagiert mit deinem Stutzer. Mir gehst du nicht mehr durch die Lappen. Ich setz dein Großmaul an den Schatten. Die schwarzen Vögel werden lachen, was ihr mir wollt denn gar nicht machen. Nehmt lieber andere am Genick, ihr verlegt sauber übers Nierenstück. Du reicher Grünenberger Sohn, kalifornischer Napoleon, mit Prozedieren ist jetzt Schluss, wie mit dem Gold vom Sacramento-Fluss. Recht geht mir rüber, rotes Bund, gepricht bis in die Stadt. Thank you.